Hallihallo und herzlich willkommen zurück bei euch im Schweizer zu der nächsten Folge World of Warcraft. Ja, wir sind stecken geblieben, wie immer, in irgendwelchen paar Quests, die wir eigentlich noch abgeben müssen, weil irgendeine offen haben wir, glaube ich, soweit eigentlich gar nicht mehr. Darum würde ich sagen, ab aufs Reittier und los geht's. Wir schauen gerade mal, weil da unten hätten wir das Sanctum der Sonne. Ich würde sagen, wir machen uns mal auf den Weg zu der, weil ich behaupte mal jetzt so im Groben am Rande, dass sich dort noch mehrere Quests für uns verbergen, weil wie es aussieht, haben wir da hinten noch ein kleines Gebiet offen, wo wir gar noch nicht erforscht haben. Irgendeine Flugstelle da habe ich irgendwie schon zu Amal und Geisterlande und die Todesfestung. Also wir haben sie erkundet, aber drinnen sind wir eigentlich bis jetzt gar noch nicht gewesen. Und dann würde ich sagen, wir machen uns jetzt auf mitten durch den Wald durch. Jetzt müssen wir da ein bisschen aufpassen, dass nicht allzu viele Monster verfolgen, die uns da von unserem Reittier holen. Das wäre ziemlich mühsam, weil sobald wir absteigen, hauen alle Schlawiner wieder ab, wie nichts anderes. So, jetzt bin ich mal ganz kurz noch schauen. Erfolg haben wir ja gerade keine freigeschaltet. Da können wir da mal noch ein bisschen rauszoomen, damit wir ein bisschen mehr von dieser komischen, niedergeschlagenen Landschaft dürfen da anschauen. So, Achtung. Schön ein bisschen so rundum ums Fledermäusli, da rundum ums Fledermäusli. Und da oben sollte sich schon eigentlich der nächste Punkt von unserer Quest befinden. So, voilà, Sanctum der Sonne. Da haben wir auch schon wieder so zwei von den Wächterinnen, schön parat, aber erst Level 37. Also wir würden sogar noch mit euch aufnehmen, meine Ladies. Wir würden es noch mit euch aufnehmen. So, wo ist der Questabnehmer? Der befindet sich in dem Fall irgendwo da oben. Dann reiten wir uns einfach da mit unserem Reittier einmal schnell da drauf, warum nicht? So, Quest abgeben. Okidok. Alles klar, dann haben wir da in dem Fall die Quest abgegeben. Jetzt bin ich gerade irgendwie verschrocken, ich habe gehofft, wir kommen von ihm nochmal eine Quest über, bis ich mal gecheckt habe, dass der Magister Koendris da unten noch eine Quest für uns parat hat. Magister Koendris, beim Sanctum der Sonne möchte, dass ihr im Windlaufer in Viana bei der Enklaven der Weltenwanderer in der Geisterlande spricht. Also sie schicken uns jetzt schon wieder eins weiter, zum nochmal irgendeine Quest abgeben. Und wie es aussieht, führt er uns nochmal da rauf zu den Quests, die wir sowieso noch offen haben. Wir haben hier oben schon seit Ewigkeiten zwei Quests offen, die wir schon lange hätten müssen abgeben. Sieht ganz danach aus, als hätten wir doch noch Quests, die uns dort raufführt. Da bin ich natürlich ziemlich froh darum, dass wir den Weg nicht umsonst müssen dort rauf machen, sondern wie es aussieht, sogar dort von den Dänen aus nochmal ein, zwei Quests dazu bekommen. Voilà. Muss ich da ganz gut schauen. Jetzt bin ich aber eher am Überlegen, ob wir zuerst da zu die Pläne nach Antelas oder zuerst wirklich da zum Sanctum rauf. Nein, komm, wir machen uns direkt einmal da rauf zum Erlendarkreuzung. Mein Gott, den Namen wieder. So. Ja, Leute, mir persönlich ist gerade momentan mega heiß. Irgendwie fängt es an regnen aus und dann fängt da in meinem Zimmer rein so eine Hitze an. Ich kann wallige Hochzeit. Gut, ich weiß jetzt nicht, ob das immer noch im Zug liegt. Aber im Großen und Ganzen geht es mir zum Teil eigentlich ziemlich besser. Ich kann langsam wieder klarer denken, schlafen wieder besser, stehen am Morgen ziemlich gut auf, muss ich sagen. Und im allgemeinen Rande, wenn es so würde interessieren, ich tue allgemein momentan sehr viel auf Instagram posten, also allgemein mehr in Stories rein, keine Fotos. Du kleine Fiesi. Oh nein, das geht jetzt aber gar nicht, hey. Dass so eine Fledermaus uns von unserem Reittier abholen kann, da bin ich jetzt aber gerade wieder so... Einfach nicht. So, dann nehmen wir doch da gerade mal noch das Kürschen mit. Jetzt ziehen wir dann noch das Fell über die Ohren. Das hast du für redlich verdient, weil du uns da ein Reittier oben abholen und unsere Mission verhindern, da die Quests können endlich abgeben. Das sieht ihr dann oben nach der Maus. Aber wer es interessiert, folgt mir doch mal, wer Lust hat, folgt mir nicht. Sondern ich wollte nur darauf hinweisen, dass ich immer wieder etwas in die Story poste, was ich so den ganzen Tag mache, wenn ein Video-Upload kommt oder wenn ich eben mal müsste ausnahmsweise ein Video ausfallen lassen. Was jetzt zum Beispiel vor 2 Tagen, wenn ihr das Video gesehen vor 2 Tagen passiert ist, durch bestimmte Situationen, wo ich dann einfach keine Möglichkeit dazu habe, das Video überhaupt noch aufzuladen oder wo vor 2 Tagen wäre es irgendwie morgen um 2 oder 3 geworden, bis das Video mal upgeloadet worden wäre. Und dann habe ich mir gedacht, komm, dann lasse ich es lieber bleiben und lade einen Tag später dann lieber wieder ein Video auf. Darum, wenn ihr Lust und Zeit habt und mehrere Informationen darüber wollt haben, was ich so den ganzen Alltag mache oder was ich sonst so in meinem Leben führe und essen und machen und tun, dann können wir doch lieber gerne auf Instagram folgen. Ich würde mich natürlich ziemlich darüber freuen. So, wir kommen hier irgendwelche Sachen über, die uns eigentlich gar nicht interessieren. Und du hast auch gerade keine weitere Quest für uns. Wir brauchen da noch den nächsten Quest-Abgeber. Es sieht ganz danach aus, als müssten wir da wieder Platon drauf laufen. So, wieder zu unserem lieben Apotheker. Den kennen wir ja schon, da sind wir schon mal gewesen. So, dann haben wir die Quest auch schon abgegeben. Wir haben da einen neuen Erfolgsfortschritt. Enklave der Weltenwanderer. Nice. Das sagen wir selbstverlüterlich auch nicht nein. Das heisst, wir sind questmäßig ziemlich gut dran, aber die Frage ist jetzt genau auf der anderen Seite. Komm, veräpple mich doch nicht so schlimm. Oh Mann, ey. So. Dann müssen wir in dem Fall da nochmal einmal alles komplett rundherum laufen. Das andere, was mich von Anfang an noch interessiert ist, wenn wir eigentlich unsere nächste spezielle Fähigkeit bekommen,
Bin ich jetzt aus Feuer gelaufen? Dass nicht gerade der ganze Vogel da anfängt Feuer zu fangen? Nicht schlecht. So, mit Level 45 können wir den ersten nächsten über. Das wären die 8 Levels. Das sollten wir aber gut anbekommen, würde ich jetzt mal behaupten. So, dann geben wir mal da mal jetzt noch unsere Quest ab. Du hast natürlich dann nochmal eine für uns, da sage ich nicht nein. Begebt euch in die Geisterlande zum Morgensternturm und sucht nach möglichen Hinweisen auf Darkans Vergangenheit. So, wenn wir irgendwelche Details über die Vergangenheit finden, das führt uns in dem Fall wieder auch dahinter, zu diesen komischen Trolllager, wo wir uns letztes Mal schon befunden haben. Ich würde sagen, dann machen wir uns in dem Fall wirklich mal auf den Weg dahinter und schauen uns das Ganze mal an. Wir dort noch weiterhin ein paar Sachen haben zum Fortführen. Das andere, was ich mir natürlich überlegen bin, ist, ob wir uns mal wieder einen Dungeon Bros Rat tun. Und in der letzten Folge habe ich natürlich noch die Feuerprobe angeschaut. Ich komme ehrlich gesagt immer noch nicht ganz genau raus. Ich habe mich ein bisschen erkunden. Das hat irgendetwas mit... da können wir kürzen. Dann klauen wir doch gerade mal denen noch die Fäller weg, wenn das niemand anders macht. Das wäre eine absolute Verschwendung, wenn wir das jetzt nicht machen würden. Ich habe mich dort erkunden, komme nicht ganz genau raus. Es hat irgendwie mit einer neueren Version zu tun von WoW, mit der Draonei, aber ich habe mich erkundet. Aber es hat mir jetzt nicht genau die grossartige Auskunft gegeben, darum habe ich das jetzt mal noch ignoriert. Ich werde dann noch mal ein paar Foren durchlesen, was dort genau so abgeht. Und dann kann ich dann auch noch mehr dazu sagen. Das ist eher die Frage. Dort oben dran befindet sich das. Das heisst, wir müssen uns auch gegen diese Stelle da, gegen die komischen Arkan-Hascher. Also Hasch ist ja für mich etwas komplett anderes, aber okay. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Da greifen uns immer gerade ein paar mehrere aufs Mal an. Wenn ich da ein bisschen unschlau vorwärts gehe. Come on. So, da haben wir den Arkani-Hasch. Nicht schlecht, erledigt da. So, hat es die Beute auch gerade aufgenommen. Der ist nämlich gerade noch der Weg, glaube ich, zum Freiraum. Nein, doch nicht. Das heisst für uns, wir müssen da wirklich den kompletten Weg schnell Freiraum, bis wir dort dran ankommen. Der versucht sich da natürlich durchzuschleichen, die kleine... Leck, bist du fies und du bist Level 43. Du bist besser als mir und versuchst da durchzuschleichen. Nice. Sieht schon mal gut aus. Dann nützt das förmlich aus, dass wir da komplett am Aufräumen sind. Komm, dann nehmen wir auch gerade mal noch, wenn wir schon dran sind, dann gerade alle. Why not? So, dann sollten wir mal unsere Haustiere aufheilen, sonst sterben die mir die noch komplett ab. Habe ich schon wieder außer Acht gelassen, das geht gar nicht. Voilà. Sieht noch gemütlich aus da eigentlich. Jetzt ist schon wieder einer reingekommen. Sieht noch gemütlich aus, mit dem Teppich könnten wir uns eigentlich rundherum bewegen. Und du bist einfach eine kleine fiese... Habe ich nicht gesagt. Ich muss es rausschneiden. Das habe ich nicht gesagt. Das habe ich jetzt schon ein bisschen fies gefunden, dass man sich da versucht durchzuschleichen und wenn man gesehen hat, dass wir kämpfen, dann hätte er ein bisschen mitkämpfen. Dann hätten wir das eigentlich gut machbar machen können. Weil als... Ah, was? Nice! Level up! Ah, das habe ich jetzt momentan gar nicht gedacht. Wir haben etwas Neues bekommen. Neue Fähigkeiten erhalten. Leuchtfeuer und neue Fähigkeiten erhalten. Begleiter kommandieren und ein neues Dungeon. Chillige Sache, da haben wir gerade noch eine neue Quest. Kehrt mit Darkans Tagebuch zu Waldläufer Vian bei der Enklaven der Weltenwanderer in der Geisterlande zurück. Also eigentlich einmal hin und her laufen, dafür ein paar Monster besiegen. Aber das sieht jetzt ganz noch aus Überleben und Stärkerem. Verringert 6 Sekunden lang sämtlich von euch und euren Begleitern erlittenen Schaden um 20%. Das finde ich natürlich ziemlich nice. Und ich muss ganz ehrlich sagen, durch das, dass ich das hier irgendwie nie brauche, schmeiße ich das einmal da raus, aus meiner Leiste. Und jetzt ist halt die Frage, da haben wir auch noch eine andere Fähigkeit bekommen. Leuchtfeuer. Deckt 20 Sekunden lang alle versteckten und unsichtbaren Gegner innerhalb des Zielbereichs auf. Sagt mir jetzt gerade so weit mal noch nichts. Bräuchten wir eigentlich gerade mal noch nichts, weil unsichtbare Gegner haben wir, glaube ich, momentan noch nicht so viel gehabt. Aber ich muss jetzt trotzdem mal einfach da oben mal in die Leiste rein, um zu schauen, wie das mal da so... ob es mal verwendbar wird sein, irgendwie auf eine gewisse Art und Weise. Aber momentan muss ich sagen, kommt die Jäger mit komischen Fähigkeiten über. Also die gefällt mir jetzt natürlich wieder mit dem Buff. Da tun wir ja eigentlich Dings. Das muss ich mich daran gewöhnen, dass ich da noch Monster irritieren kann, dass ich 5 Sekunden lang einfach blöd in die Gegend rumstehen und nichts mehr machen können. Totstellen haben wir natürlich auch noch. Eine der geilsten Fähigkeiten. Warte, das müssen wir gerade noch mal schnell... Okay, alles klar. Haben wir für den Vorführeffekt noch ganz kurz schnell müssen machen. Weil ich finde das einfach, ich finde es wirklich mega lustig. So, dann haben wir es da schon zum nächsten Gebäude geschafft, wo wir die Quest abgeben. Das habe ich jetzt schön auf der Karte zu verfolgen. Das sage ich selbstverständlich auch nicht nein. Müssen wir wieder in dem Fall da rauflaufen. Ich glaube auf der linken Seite zu. Und nachher haben wir dann langsam, glaube ich, mal
Mich wundert es, ob da noch mehrere Quests jetzt in den Geisterlanden auf uns zukommen, weil es sieht langsam richtig mager aus von der Quest. So, Quest beenden und nochmal neu. Bringt Orkans Tagebuch zum Magister Kentris bei Sanctum der Sonne der Geisterlande. Okay, dann müssen wir das Tagebuch nochmal irgendwo anders bringen. Könnt ihr das nicht einfach per Post versenden? Da mache ich mir langsam schon ein bisschen komische Gedanken dazu. Ich würde sagen, wir machen uns dem Fall mal auf den Weg zu. Bringt die Pläne von Antelas. Das ist bei dem komischen Ort, wo ich schon mal gestanden bin, wo wir nicht weitergekommen sind, weil ich auch eigentlich in die Höhlen rein hätte müssen. Die langsame und sehr langsame Frau begleiten, aus den Höhlen raus befreien. Aber es hat ja dann mit der Zeit eigentlich gut geklappt. Das Einzige, was ich bis jetzt noch nicht gemacht habe, ist unsere Post kontrolliert, ob wir da noch irgendwelche Gelder erhalten haben oder ob unsere Sachen gar nicht gekauft worden sind. Aber ich habe mir gedacht, komm, ich mache es jetzt einfach mal auf. Dann, wenn wir wieder unterwegs auf Silbermond sind, weil es kann ja sein, dass ein Teil von unseren Sachen nicht verkauft worden sind und dass wir die dann gerade wieder mitnehmen, um sie auch wieder gerade verwerten und verkaufen, weil allgemein alle Sachen, die ich in Aktion eingestellt habe, wollte ich eigentlich verkaufen und dann muss man sie halt immer wieder vorläufig reinstellen. So, dann müssten wir den Weg da drauf nehmen, dass wir uns da komplett verlaufen. Hallo? Hi du. So, machen wir was mit unseren Drachenfalken. Die haben jetzt auch schon 1700 Leben. Hei. Nicht schlecht, du. So, was haben wir denn eigentlich alles mal in unserem Inventar? Beschädigte Dings. Der bringt das nicht, weil wir einen besseren haben. Dolch bringen uns im Allgemeinen nichts. Und dann haben wir, das ist unser Questgegenstand. Füße. Ja, dann behalte lieber das, was wir momentan haben. Also wir haben wieder viele Sachen, die wir eigentlich zum Verkaufen haben. Das ist selbstverständlich auch nicht schlecht. So, da vorne wartet auch schon so eine Person auf uns. Also beim letzten Mal, als ich da war, sind ja irgendwie alle gestorben. Okidok. Baladash Malanore. Baladash Malanore. So, Quest beenden. Da haben wir gerade die nächste Quest, wo wir uns geben mit einem besseren Rücken, 6 Beweglichkeit mehr und 1 Ausdruck mehr, den wir bekommen. Beschafft die Kristallkontrollkugel. Benutzt sie, um die nachtelfischen Mondkristalle... Hä, was ist jetzt los? Hä? Geht's euch noch? Hilfe! Also das habe ich jetzt gar nicht erwartet, dass wir da so hinterlückst angegriffen werden, während wir da eigentlich in Quest sind am... nee. Besonders eben, weil es da noch Wächter rundherum hat, okay. Beschafft die Kristallkontrollkugel und benutzt sie, um die Nachtfleischmondkristalle bei Anowin zum Deaktivieren. Kehrt anschliessend zurück zu dem komischen Manöckeli. Alles klar, das heisst, wir haben jetzt einmal eine Quest bekommen, die sich da unten befindet. Wir tun uns dem Fall langsam in die Richtung bewegen, die da komplett abgesperrt ist. Das bedeutet für mich, wir machen uns nochmal wieder auf die nächste lange Reise dafür zu berichten am Magister Kandrois, was da so vor sich geht. Wir haben da eigentlich mega viele Quests und zum Abgeben, aber die sind alle schon nicht mehr in den Geisterlanden rein. Sieht ganz danach aus, als könnte ich mich da irgendwie durchschummeln. Jawohl, sollte gut kommen. So, haben wir so einen Hintereingang gefunden, anstatt über die ganzen Berge drüber rein oder einmal komplett rundherum, dass wir direkt mal da einen Weg zu ihm gefunden haben. Jetzt hoffe ich, dass der natürlich auch noch gerade eine Quest hat, wo uns in die Richtung bringen oder da oben da gegen Richtung führen. Weil mich wundert es richtig, was da noch auf uns wartet. Und Todesfestung rein sind wir noch nicht gegangen, aber das warte ich auch noch drauf, dass wir dort mal noch eine Quest bekommen. Dass wir den Geisterlanden irgendwann mal noch abschliessen können, dass wir dann mal ins nächste Land überschreiten können. Da würden wir natürlich eine bessere Brust bekommen. Also die bekommen wir jetzt auch. Aber die Frage ist, da kommt 13 Rüstung, 10 Beweglichkeit und 4 Ausdauer. Ich würde sagen, die bringt uns eigentlich im Todesmal eigentlich ziemlich gut sogar noch. Dunkles Kettenhemd, Aufwertung, okay. Reist zur blutenden und zur heulenden Sigurat und begeht den Stein des Lichts und den Stein der Flamme. Kehrt und schließend zum Magister Kandries beim Sanctum der Sonne der Geisterlande zurück. Wir würden dafür ein Schwert bekommen, das uns auch gar nichts bringt. Darum müssen wir das nicht genauer anschauen, weil wir ja ein Jäger sind. So, voilà. Ich würde sagen, wir ziehen uns jetzt mal die Brust an. Jetzt schauen wir aber gerade mal an, wie das im Ganzen ausgesehen hat. Ja, das sieht natürlich einiges schmackhafter aus als jetzt das komische Oberteil. Also ich glaube, wir können das von Anfang an entscheiden. Gut, das sieht einfach so der Chiller-Style mit den Augenklappen. Aber eben, wie gesagt, die Augenklappen bin ich mal froh, wenn die mal verschwinden würden. Das hat noch etwas und passt irgendwie zu unseren Hosen. Darum nehmen wir es doch lieber gerne auch mit und benutzen sie auch gerade. So, voilà. Jetzt wundert es mich aber immer noch, was bringt mir Beweglichkeit eigentlich nochmal? Da müsste ich mich nochmal ganz kurz reinlesen. Beweglichkeit. Verstärkt eure Angriff und Fertigkeit natürlich. Dann müssen wir wirklich schauen, dass wir mehr auf Beweglichkeit gehen. Das finde ich dann natürlich ziemlich einiges wichtiger als Vielzähligkeit. Hey, mir tropft gerade momentan der Schweiß von der Stirn. Das könnt ihr auch gar nicht vorstellen, wie heiß das der im Zimmer ist. Aber ich muss da jedes Fenster zumachen, sobald ich anfange aufzunehmen, weil da immer Kinder auf der Straße raus sind und mir dann wirklich in der Aufnahme reingehört. Und das ist dann ziemlich mühsam, weil ich halt immer noch am Ausprobieren bin, wie wir am besten da die Mikrofon-Einstellungen am besten machen. So, ich würde sagen, wir kümmern uns gerade mal um die Quest hier.
So, was haben wir denn? Was müssen wir denn da jetzt nochmal genau machen? Wir müssen, okay, wir müssen den da deaktivieren. Das bedeutet, wir müssen alle rundherum ausschalten, die uns in den Weg kommen und uns daran hindern, das zu machen. Entdeckt Halloween. Come on. Nice. So, ein bisschen Leinenstoff. Mit dem Leinenstoff haben wir natürlich auch gerade momentan wieder ziemlich viel über. Und schon wieder 74. Dann hoffe ich, dass sie gut verkauft worden sind. Schon wollen abhauen, hä? Nicht mit uns. Nicht mit uns. Da läuft eine als Wächterin da hinten umeinander. Ich sage, dann erledigen wir ganz kurz schnell die. So, benutzen wir das. Kann man die... Benötigt ihr die Kristallseerkugel? Das haben wir ja. Hä? Wenn wir die in dem Fall da irgendwie noch zuerst finden, oder? Jetzt haben wir doch die Quest angenommen und haben das gerade bekommen, oder? Oder sehe ich das jetzt gerade falsch? Also jetzt bin ich gerade wieder bei ein bisschen völlig... Beschafft die Kristallkontrollkugel und benutzt sie um... das heisst, wir müssen in dem Fall, die kommen wir in dem Fall von irgendjemandem von denen über. Das heisst, wir müssen da wahrscheinlich das halbe Dorf ausschalten, bevor wir die bekommen. Oder ist die da in irgendeinem Zelt rein? Ja, da hinten sieht es nicht danach aus. Ich würde sagen, wir picken uns in dem Fall noch eine Person nach dem anderen da mal raus. Schauen wir uns das ganze Land hoffen, dass wir die Seerkugeln von denen erhalten. Ich habe kein Ziel. Aber wo man sie halt genau beschafft, das steht halt in der Quest ihnen jetzt nicht wirklich genau. Darum müssen wir uns da halt wieder die durchforschen, wie wir die gerade ganz gut bekommen. Ich brauche ein Ziel. Nein, also von diesen zwei haben wir sie auch nicht bekommen. Also es zeigt mir natürlich auch, dass da Kristallkugeln soll sein, aber es ist ja nur der Pfosten. Da hinten haben wir eine ramponierte Truhe. Das könnte unsere Lösung sein. Ein Kisteli! Habe ich seit Ewigkeiten nicht mehr gesehen. Oh Mann. Da kommt in mir gerade wieder Freude raus. Das kann man sich gar nicht vorstellen. So, aus dem Weg. Wir wollen unser Kisteli. Wir haben Kristallkugeln von denen erhalten. Okay, nice. Dann wäre das Kisteli eigentlich sogar unnötig gewesen. Aber ich wollte das jetzt. Niemand haltet mich auf, meine Kisteli zu bekommen. Nein. So. Dann schauen wir uns da mal ganz kurz an, ob wir etwas Schmackhaftes finden. Ein paar Bananen, etwas zu essen. Da haben wir jetzt recht noch gute Beute bekommen. Pilz. Solange sie nicht giftig sind, ist ja alles in Ordnung. Da läuft schon wieder die Wächterin umeinander. Wir ignorieren sie jetzt und verstecken uns auf der anderen Seite von dem. Da brauchen wir aber ein kleines Zeitchen zum Aktivieren. Ich hoffe, das lange gerade. Jawohl! Nice, wir haben den Kristall deaktiviert. Und die Quest ist somit eigentlich erledigt. Das heisst für mich, wir machen uns auf den Weg zuerst zu dieser Quest. Und gehen dann wieder zurück auf den Weg, um sie abgeben. Aber eben, langsam wäre die Quest wirklich mager. Also wir haben recht wenig Quests momentan vorhanden hier im Geisterlande. Als nächstes sollte es ja dann den Weg hier durchabtreiben in die östlichen Pestländer. So, ich lasse mal die Karte ganz ein bisschen offen. Wir müssen hier schauen, wo es uns genau antreibt. Also wir müssen jetzt organisieren. Den Stein von der Flamme und Stein des Lichts. Stein des Lichts ist doch eigentlich von Harry Potter, oder? Der heisst doch Stein des Lichts. Der von Harry Potter, oder? Glaubst, ich bin mir jetzt ziemlich unsicher. Wenn ihr es wisst, schreibt es mal bitte in die Kommentare, das würde mich jetzt gerade ziemlich wundern. Sonst kann ich nachher noch schnell googeln. Nein, der Stein der Weisheit. Stein der Weisheit oder Stein des Lichts? Nein, Stein der Weisheit ist das von Harry Potter. Ach komm, egal, ich gehe nachher mal ganz kurz nachgoogeln und wenn ihr es wisst, schreibt es mir noch in die Kommentare. Würde mich mega darüber freuen. Dann kann ich mir vielleicht sogar das Googlen ersparen. Ausser meine Neugier weckt mich natürlich so schnell wieder, dass ich natürlich sehr schnell, ob ich doch noch wieder googeln. Aber das schaue ich mir nachher noch mal ganz kurz an, wie das Ganze dann rauskommt. Ich muss zuerst etwas anvisieren. So, dich können wir noch kürzen, das machen wir natürlich noch ganz kurz. Ein kleines Ding noch halt, wenn man durch die Wälder läuft, ist automatisch greifen dort die Figürchen mehr, also wenn man auf dem Weg rausläuft, ist man allgemein eigentlich mehr geschützt. Dass man das einfach mal so noch am Rande weiss. Also sobald man eigentlich in den Wald reingeht, muss man sich nicht wundern, dass sich da irgendwelche Bestien angreifen oder sonst irgendetwas. Aber ich finde halt, der Weg ist einiges schneller rauszuziehen, als ich halt vom Reittier runter. Und mich stört es halt auch im Allgemeinen nicht, die Bestien zu besiegen, weil da sind ja mehr Fledermäuse und so Dachkatzenjungs unterwegs und die können wir natürlich kürzen und kürzen gehört zu unserem Beruf. Und da bin ich auch froh, wenn wir den halt weiter leveln.
So, da oben irgendwo in dieser Zitadelle rein sollte sich dann das Ganze befinden. Da läuft nochmal so ein riesen... Der Faulbein! Den kennen wir doch, mein alter Kollege. Sally! Hast du uns vermisst? So. Jetzt schauen wir mal ganz kurz schauen, wie wir am besten raufkommen. Also da vorne wäre der Eingang zu dieser Zitadelle, wo wir eigentlich wahrscheinlich passieren müssen. Aber ich persönlich würde jetzt mal sagen... Jawohl. Perfekt, Sitzplätzchen, da bleiben wir jetzt gerade momentan noch hückeln bis zur nächsten Folge. Danke ich euch vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Mir auf jeden Fall schon. Wenn es euch Spass gemacht hat, schaltet doch wieder in der nächsten Folge wieder, wenn es wieder heisst, kleine Runde mit eurem Schweizer WoW. Danke und ciao.